Ist doch alles egal, sagen die einen, wenn wir sowieso alles verlieren werden. So lass uns die kurze Zeit davor mit Tanz und Gesang und Freuden und Ekstasen und Existenzerfahrungen verbringen. Und nicht vergeuden und die anderen sagen, ist doch sowieso alles egal, wenn alles wieder ungeschehen und genichtigt werden wird. Und dann brauchst du erst gar nicht anfangen, in den Tanzreigen dein Bein hineinzuschwingen, damit nicht wieder neues Leben sich fortsetze. Dass dann vor das gleiche Urteil der Unausweichlichkeit des letztgültigen Realen gestellt wird.